Sie schnarchen und Ihrem Partner ist das auch schon aufgefallen, dann sollten wir überlegen, woran es liegt. Es kann verschiedene Ursachen haben, zum Beispiel Alkoholkonsum oder auch Übergewicht, aber vor allem eingeschränkte Atemwege sind dafür ein Grund. Die Atemwege können eingeschränkt sein durch anatomische Strukturen, die einfach vergrößert sind, aber auch beim Schlafen in Rückenlage kann der Unterkiefer zurückfallen und dadurch die Atemwege einschränken und hier das Schnarchen verursachen.